Goedemorgens, levenswasserkwark. Ik wil gleich het eerste anfangen met de bekendmerking. Wenn du dir als plant, een Karten te befrieren, dan wil ik die en die Partner motor springen, om onze premarital clause te nemen. De premarital clause worden voor 8 weken aangegaan en die zijn aangereicht, om die en die Partner ruimmerken voor het befriede leven. Besonders wenn du gleich mit einem von unseren Predigten taub drehen wird und den Tag von jener Cast, dann verlangen wir, dass die diese Klaus erst besser gehen. Wenn ihr darüber interessiert, wie findet die Information des Grundes, zum ihr abschreiben für Premarital Klausen. Von April den 19. an wieder wird eine Ändernis sein wie Lebenswasserjugend. Bald nu hast du einmal Onkas und sonst was hier und Mehrwerkeservice für alle Jugendlichen. Aber von April den 19. an wieder wird hier einmal Onkas sein, aber wird hier zum Verkaufen sein. Sag mal bloß all die Jugendlichen dort Ding halten und auch die Älteren, wenn die Jugendliche haben, die dort wollen, dass diese Ändernis wird passieren, April den 19. an wieder. Ik weet niet alle gleich gedacht haben, dass diese Donnerstag Klock 7 Service wie Lebenswasserkwark, go wie wieder mit unseren Wursten Klassen. Und so wir haben 2 Klassen, wo wir die anbieten wollen, jeder Donnerstag Klock 7 Service. Ein das kleine Geschenk von Pastor John Wohl und das andere ist der Sturm von Weidel. Und sag mal über das Motorsprechen, komm mal rein, diese Donnerstag Klock 7 Service, zum Wiedermerken mit unseren Wursten Klassen. Und dann noch zuletzt, weil ich in alle Weidel dass April den 30. planen wir alle unsere neue Glieder abzunehmen, hier bei Lebenswasserkwark. Und so wenn du die Vision-Klausel genommen hast und du wirst gleich ein Glied zu werden, hier bei Lebenswasserkwark, dann freue ich mich, dass du die Information des Grund hast, zum du abschreiben, zum ein Glied werden, April den 30. Das sind alle Bekannmerkungen für dieses Werk. Dankeschön für die Anhörchen. Gut, Marius, Frauen Ostern. Dat geht, dass wir hier kein Taub kommen. Jesus verändert alles und dort, wo wir hier zu Taub sind, wir zelebrieren, dass Jesus ist abgestanden und dass wir nicht kein ewiges Leben haben, wir können vorwärts gucken nur Himmel. In Kolosser 1, Vers 13 und 14 sagt, hij hat uns uit de gewalt van diestre machten rütgerat und hat uns nangesagt in dat direkt von seinen Leuven sehen Jesus Christus. Vers 14. In Jesus haben wir unsere Radung, dort meint Jesus hat unsere Sünden vergeben. Und dort wird wir hier von der wollen zelebrieren, dass Jesus hat den Tod gewonnen, hat unsere Sünden betont, wir sind vergeben und wir können ewig leben. Und mit dort zelebrieren wir auch nicht leben. Wir wollen hier ein Torfass haben, wir hatten alle ein Torfass in den ersten Service und wir wollen hier so nie nach Wara ein Torfass haben, wir wollen nicht Leben zelebrieren, Menschen haben Jesus angenommen und sie wollen doch bloß bewiesen, müssen sich taufen lassen. Ich will bloß all die willkommen heißen, was hier ja sind, wir haben doll ja hier von der und mit uns und ich will hier ist bloß über den Service gehen, wo wir wollen diese Kirche aufräumen von der uns Mars. Und das erste, was wir wollen tun, ist, wir wollen die Zeugnisse hören. Wir als Elders, einer von den Elders hat wenigstens mit einem von alle von der geredet. Und hat da Testimonial gehört, aber wir wollen ihnen auch die Gelegenheit geben, dass sie kann hier so ein Zeugnis mit uns alle mitteilen. Und dann war wir hier zu taufen. Albert Freus, heißt ein Elder hier so in der Kirche, er war die taufen. Und dann waren hier some Dads von den Täuflingen waren halten mit dort. Auch Pastor Jacob war some von den halten. Albert wird hier so nicht in Mike Band haben, aber ich will ihm bloß sagen, dass wir taufen im Namen von Vater, Sohn und Heiliger Geist. Während dort hier so getauft wird hier Musik sein, der Worship Team wird hier sein, sie wollen hier Musik spielen und dann nur dort, wir der getauft haben, dort wenn der Worship Team wird zum Leute singen und dann wird Pastor John abkommen und er wird uns eine Osterbotschaft bringen. Und so, ich will bloß Gott Dankeschön sagen, für das er uns Leben gegeben hat vor dem Himmel. Dankeschön für den Sehenschatten, Jesus. Dankeschön für Kreuzgehen für uns in Abstund. Wir können dort von der uns zelebrieren, dass du hast uns nicht Leben gegeben, du hast den Weg aufgemerkt, du merkst dort vor dich, dass wir können gucken, dass unsere Zukunft
der ist Himmel. Und wir wollen können bei dir im Himmel sein, wir können dort von dir zelebrieren und wir wollen bloß Dankeschön sagen dafür. In die Namen Jesus. Amen. Hey, zoals ik al zei, een van de elders hebben al met iedereen eingeredet en we hebben ihre Zeugnissen gehört en zij hebben Jesus angenomen. Zij hebben dat nie leven en aber we willen een gelegenheid geven ook met Mühl dat voor jullie te bekennen, waarom zij zich taufen laten. So werden we anfangen met de Zeugnissen. Hello, my name is Gina Fair. I accepted Christ when I was 12 years old. I grew up in a Christian home, and today I want to get baptized as a symbol that I surrender my life to Jesus Christ, and I want to be obedient to Him for the rest of my life. Thank you. Hello, my name is Jasmine Fair. I've been a Christian for 5 years, and today I would like to get baptized for a symbol that I've accepted Jesus Christ into my life, and I would like to continue to live for Him. Thank you. Hi, my name is Anthony, and I would like to baptize myself today as a symbol that I want to follow Jesus. And I have also not had the best life, but today as a sign, I want to get baptized and move on. And with the help of God, I want to have a better and loving relationship with Him. Thank you. Good morning, ik ben Oswaldo en dit is een beetje van mijn leven. Als ik opwacht, mijn eltern leren me immer wat recht en aardig weer, wat van de decisions ik moet nemen en wat van de zaken ik moet doen, om immer dichter in den Himmel komen. Als ik alle word, dan concentreer ik me alle op mijn leven hier op de aarde en verliere mijn contact met God. En voor ik dat wist, wie ik op me steed, hoe ik later antwoord, ik wil niet meer zijn. Van dan heb ik mijn leven geändert en ik weet niet wat van waar ik wil gaan om dicht weer naar God komen. Een ding wat mij immer heeft geholpen, is immer wanneer iets wat passiert, immer nicht auch gleich hochhalten und nicht hofladig. Wenn wir die gute Sachen sein, dann können wir immer sein, dass Gott auf dem Plan für uns. Thank you. Good morning, I'm Anna Knelson and I will be telling you a little bit of my story. When I was younger, my mom very often told me stories from in the Bible. One of them was Jonah's story, and we know that God sent Jonah on a mission to preach in Nineveh, but instead he ran away. This story is accurate to mine. This verse says, "Let all that you do be done in love." God sends us to love one another like He loves us, and we sometimes forget or ignore to do so. And by we, I mean me. There are so many scenarios where I don't do things with love. At work, when I'd get mad at someone, I'd let it bother me and be miserable all day. Or at home, I'd answer in an angry tone. When my dad would ask me something, I would answer him very shortly and I would leave the room. And worst of all, I would get mad at God. I'd wonder why things are like they are and I would give Him the fault. But a while back, I came across this verse. You're worth more than your failures, and you're loved beyond measure. And it opened my eyes, and I realized even if we don't do the right things, God's love is always there, because He cares for us more than we know. I'm getting baptized today as an act of love, to show that God has a plan for you, and He has one for me. So I open my heart to Him, and I wish to live for Him as long as my heart beats. Thank you for listening. I hope these words have been helpful. Hello, my name is Jessica Klassen. Today I made the decision to show my love and commitment
to Jesus by getting baptized. My whole life, I have been taught that God created all of us, the whole world we live in, and made his only son Jesus sacrifice himself for our sins. My struggles have never been that I didn't believe, that I didn't have faith. I have always believed, but that was all I did. I never asked for help, and I never prayed or put in any effort to praise God and Jesus. It got to the point that if I did anything like worship or pray, I just felt like a hypocrite. I didn't feel the presence of the Holy Spirit, and that was scary. It made me realize that I was so far away from them, but instead of trying to fix what was broken, it just started becoming normal. I started getting so used to the guilt I was feeling that after a while, even that went away. Recently, I have realized that that's how I cope with stress, anxiety, depression, and all of the feelings of discomfort. I distracted myself with anything that worked: my phone, alcohol, nicotine, whatever helped. When my family and friends ever asked how I am, I said I'm okay or even fine, and I was, because I didn't remember what was wrong in the first place. This was my coping mechanism, and I want to change that. I want my coping mechanism to be Jesus, God, and the Holy Spirit. I don't just want to survive anymore. I want to live, and that's only possible with the help of Jesus, God, and the Holy Spirit. Good morning. Mijn naam is Almer Friese en hij wil me van jou toeverloren op den bewijs dat ik me juist aangenomen en dat ik kan geloven was. Dank je. Good morning. Mijn naam is Arnold Darkson. Ik heb ook een zonder leven gehad. Ik ga dingen doen wat ik mensen niet doen hoor, maar ik weet God af met de vergeef dat hij een type meer een smeren. Ik heb een geld, maar hij vindt er dan ook voor zo'n een smeren dat ik den lospeel. Half niet, maar half in gewonnen. En wanneer hij ontkwam, mijn juist noem ik hem voor track. Dus ik kwam hier toeverloren om bewijs dat ik deze ongenomen en was mama van God hier. Thank you. Hey, Dankeschön für das Zeugnis. Dort es scheint zu hören, dort Menschen haben Jesus angenommen in verschiedene Wege, verschiedene Geschichten und bloß dort Menschen wurden für Jesus erregt. Und wir reden mal von hier in der Kirche für Meier für Jesus, Meier für Jesus. Und vielleicht hast du die Frau, schaff dort, das sagst du Meier für Jesus. Und das ist uns Beweis, dass du hast Meier für Jesus. Wir waren von der 17 Personen getroffen im Ganzen zwischen den ersten und den zweiten Service. Und so, dort ist eine Freude, dort wir das können zelebrieren, so werden wir anfangen mit getroffen.
Wort von wunderschönes Morgens. Weil wir Gott eine Hand geben, für was schön er ist und für das nie Leben, was er geben wird. Amen. Alright. Wir haben gut celebrated, dass all die, was sich hier getauft haben, taut mit Jesus, das ein Beweis haben, sind gestorben, begraben, 3 abgestunden, mit Jesus, durch Jesus. So, wenn wir abstunden, Gott loben und preisen und danken für die Schönheit. Sei doch grof, wo lag, sei den Stein weichgerollt. Hab ihr Stunden, Jesus lebt. Sei der Hein, sei der Feut, feul davon, deren Gläub. Hab ihr Stunden, Jesus lebt. Oh, Jesus lebt. Dein Kraft im Hier traft heißt herrlich für immer. Amen. Jesus lebt. Hier die Kehren becken frei, jede frie Kraft ist sehen. Heute Wunder, Jesus lebt. Nimm deine Freiheit, nimm dein Leib, kannst du sehen, irgendwo voll. Heute ist hier, Jesus lebt. Heute lebt, deine Kraft in ihr Kraft an. Heißt herrlich für immer. Amen. Jesus, heute lebt, deine Kraft in ihr Kraft an. Heißt herrlich für immer. Amen. Jesus lebt. Jesus lebt. Dankeschön, dass du lebst und dass du in unser Hart regieren wirst, Jesus. Dankeschön. Du nimmst unsere Schuld, leidst du in zur Kraft, wir sind vergift. Wir sind vergift. Dort weit für immer geht, der ist ihm blöd allein, dort ist vor dich, dort ist vor dich. Du nimmst unsere Schuld, leidst du in der Kraft, wir sind vergift, wir sind vergift. Dort weit für immer geht, der ist ihm blöd allein, dort ist vor dich, dort ist vor dich. Heute lebt, deine Kraft in ihr Kraft an. Heißt herrlich für immer. Amen. Jesus, heute lebt, deine Kraft in ihr Kraft an. Heißt herrlich für immer. Amen. Jesus lebt. Jesus lebt. Du lebst und dafür, wo wir die Ehre geben, die preisen. Alle Macht und Herrlichkeit geht unter Jesus.
ab dem Borg von Golgatha, min Heiland blod för mig, min Jesus mjölk mig fri. Gägt, nu var mig då leven jag, gnodran från sina sid, join up för jag är så grot. Vårt höjd, vårt höjd, och det är en härlighet till dem sen, mina sänden för jag är mina token för himmel. Jag pris Gott för vårt höjd. Sing för det frihet vårt höjd. Död har fulla kraft förlåt, sin leven haft gevann. Bed, sei den ålen hästen nom, hever døje brækenhed, højes opgestund von død. Vårt højdøj, vårt højdøj, og det er en herlighet til dem sen, mine senden for jeg får, mine token for stemme. Han pris Gott for vårt højdøj. Nu hab den Thron von Majestät, den Vater sin Welt vollbracht, regiert mit allem Sieg. Sing Halleluja zu dem Herrn, es würdig unternehmen, allem Preis Wort wie kann bringen. Vårt højdøj, vårt højdøj, og det er en herlighet til dem sen, mine senden for jeg
Abend da, wat van een fijne weer, dat we kan van hart zingen. En zit jeden zijn wagen, wie zijn vrij, door Jezus alleen. Dat is een geschichte van een jong, hij is jong, 18 jaar zo. En hij maakt eruit om gradueren van een hogeschool. Zijn ouderen, die zijn wohlhabende lied. En in de gezelschap, wo zijn ouderen zijn, du hast zo'n ongewoonheid, oder du hast het zo, dat wanneer een kind gradueren dat, dan krijgt dat en niet het fertig van thuis. Een fort in de koor, een pick-up, of wat immer dat kind dan wel. En zo is jong, hij freut zich al zeer te dat fertig. Hij heeft sozusagen een droomkoor. Hij en zijn vader een paar jaar voor de gradueren. Voor hij gradueren dat ze voor een raam. Ze zitten fertig en ze vingen krak. Zijn fertig, zijn koor, zijn droomkoor. En zo hij freut zich al zeer te den dag dat hij wat gradueren. En wat hij deze koor krijgen. En zo de dag kwam wo hij gradueren dat. En dan gaf zijn vader aan een geschenk. En hij is zeer excited, zeer opgeregt. Hij merkt dat op. Hij läuft er een sledelband zijn. Maar wanneer een sledel dan het geld in de kort hebben. En is er een Bibelband. Hij moet zich zo zeer oren. Hij was in dat. Hij heeft de Bibel in de ark stoven aan. Hij rent in huis uit, trekt weg van de stad. En hij zit in dat niemals meer levendig. De nächste nodig wat hij kreeg, is dat zijn dad is dood. Hij kwam terug, hij is gebroken. Maar hij kwam terug zum begrafenis. En om begrafenis checkt hij zijn zaken durch, wat sozusagen de voederarm heeft hängen laten. En dat is de Bibel. Ganz stoffig. So hij wascht den stof eraf, merkt de Bibel op. En daarbij is een check van zijn dad uitgeschreven, gezend, den datum wat hij gradueren deed erboven met de volle som voor zijn droomkoor. Maar hij ging dit verspreken, hij ging dit zijn uit een stich, sozusagen, wenn dat wenig krijgt als hij dat wil. Er wat immer dat weer, hij kan God niet lieden, oder de Bibel niet. En hij had niemals zijn droomkoor. Osteren is een tijd van verspreken. Ik wil van 3 versprekingen reden van Osteren, wat zich alle 3 om een laadje denk. Ik wil het gleich in de laadje versprekingen aan, maar het heeft zich te zeggen zo, dat is niet spannend. Dit zijn zeer wertvolle versprekingen, maar het draait zich om laadje dingen. Het eerste ding is een laadje kriet. Ik weet niet of je dat merkt, dat een leid wat we zingen, dat kriet wat dat draait. Om beeld, in beeld, wat noem je dat, in beeld? Dat weer ladig. Vele van jullie die draaien een kriet, zo'n holstjeetvlees, en we hebben dan aan het Schottengebied, en irgendwo am Eiwer steht ein Kriez, wir sind sehr bekannt mit dem Kriez. Besonders in unserer Welt. Ich war mal in einem Raum, an der 2006, in der Stadtraum. In der Stadtraum viele Kriezen. Aber weet je, in der Stadtraum, ich meine, das ist die Hauptkirche von der katholischen Religion. Und sie haben einen Kriez, wo Jesus sozusagen hängt, oder die Gestalt, hij vielleicht mal gesehen, irgendwo in der Kirche oder in einem Vortig oder so. Aber wir leben an einem Laadjet Kriez. Na weet je, een Laadjet Kriez sagt die, dass deine Sünden sind vergeben. Oder du hast Vergebung für deine Sünden. Ein Laadjet Kriez bedeutet, dass Jesus starb, aber er ist du nicht mehr. Ich lasse mal eine Geschichte. Vielleicht heute mal gehört, aber ich lasse mal eine Geschichte von einer Bank. En ze geven nodig dat een gewisse dag, gewisse tijd, wie immer wat naar de bank komt, dan worden ze alle schuld strikken. En zo de mensen komen bij de bank, topen lang verder opgezet, en fangen aan te vertalen, weet je, wie weten waar we mensen zijn, gleich is het zo? Nou, dat wordt probably een val zijn. Die worden vielleicht wel ons doen aanholen en hebben ons te houden. Nou, waar we onze schuldman betoelen, die worden ons alles voortnemen. Je weten waar we mensen zijn.
Das geht mal 15 Minuten, dann ist du wieder tot. Und so die Geschichten der Rollen, wo sich die Menschen, die wurden abgerechnet, die wurden da über die Bank. Und so den Vermerk über die Bank, jetzt lassen wir ihn oben bei der Tünnen an, wenn dort eine Fall, dann wurden sie uns zu holen haben, dann wurden sie uns alle Gerätschaft, was immer das wir. Aber einmal mehr ist es 12 und ich habe ein altes Polit oben an den Sadel, ist es so, sagen sie, dass die Bank Schuld strecken, na. Keiner weiß, aber sie glauben nicht. Das ist probably bloß eine Fall. Die Älteren haben diese alte Lied sich taub und sie sagen, weißt du Gott, wir sind dran alt, wir haben nicht viel zum Leben, wenn sie uns anstoppen, dann tun sie, aber wir gehen utfängen. Sie gehen dann nach und der wird hängen in Tür schloten, wenn dort 12, das Dierten steht, was der rauskommt, und dann weiß ich, was der Rede bitten für die ersten, nu hat sie das festgenommen, der hängt probably all wo, dann wisst ihr, dass es bloß eine Fall wird. Meistens kommen die Lieder raus und die checken sehr scharf, die Pfoten sich an der Hand, sie haben ihr Papier, das sage ich, ganz betont. Pedant voll. Und weet je, dort war het Krieg für die dat. Paulus sagt zu der Kolossische Kirche, dass Jesus hat den Schuldschein, was das Gesetz jen anstellt, den Schuldschein hat Jesus durchgestrickt und Kreuz genäht und wird sie geschafft. Dan weet je, de Schuldschein, dat is het Gesetz merkt die schuldig, das Gesetz merkt die in Sünde, wenn die kämpft das never know. Und so das Gesetz verdammt die, sagt Paulus, wenn man die einigen bereikt so ganz zu denken, so das Gesetz, das verdammt die zum Tod, das Gesetz verdammt die zu der Hall, aber das Kreuz, sagt die, dass Jesus, ging um Kreuz, streckte durch, nailde den Kreuz, das verjeft, und du kannst von dir Verjebung kriegen. Das laatste Kreuz, das verspricht die, dass dein Schuldsadel kann auch ladig sein. Na, wie weten sei Gott, dass wir niemals vollkommene Menschen worden, und wenn ich sage, der Schuldsadel kann ladig werden, dann meine ich, dass du mal so vollkommen worden, dass die keine Sinn was tun. Das meint, dass in Christus deine Stellung ist vollkommen. In Christus sind deine Sünden verjeft. In Christus bist du reut zum Jesus begegnen. In Christus hast du eine Gerechtigkeit, was für Gott jährlich hast. Das Kreuz versichert die in der gestrickten Schuldsadel, du wirst nach Jesus kommen und deine Sünden sind verjeft. Na, wir wollen auch gerecht als Christen. Die Bibel ist klar über dort. Wir wollen gerecht für uns leben. Aber das hat nicht mit Seligkeit zu tun. Aber weißt du was? Vielleicht wirst du dort noch Thron rohren, wenn dort, was dein Leben wiest. Aber der Schrift versichert uns, er wird unseren Thron aufwaschen. Und so du kriegst Vergebung, du wirst nie das Leben haben, du wirst deine Vergangenheit, die wird ganz verjeten sein. Die Bibel versichert uns, dass Gott versenkt unsere Sünden, aber bleibst mehr. Er nimmt dir von außen und Westen, wenn du kämpfst du niemals haben. So weit war ich dir niemals mehr zu finden, aber Gott verjeft deine Sünden. Weißt du, wo wir? Wenn der Krieg wird ladig. Und so wenn je in Krieg sein, irgendwo in den Holz, oder je vor, wo je sein wollen Krieg, dann denkt du von der an wieder an, dass dort ladig ist, dort bedient, dass deine Schuld wie betont, der Schuldsadel ist stärker gestrickt, du kannst Vergebung kriegen. In Matthäus 27, 59 sagt er, denn Josef nahm den Stab und wickelte ihn in ein rennet Lehnzeichen, Lehren an und lädt ihn in sein enet Graf, dort hat er einen Stein anhaken lassen, einen Rad, einen großen Stein für der und ging davon. Alle 4 Evangelien versichern uns, dass der Krieg wird ladig. Jesus wird draufgenommen, wird begraft. Wir haben von der, was sind, 17 Personen getauft. Und weißt du, wie dort ungedacht, wenn für uns ist das beste Bild von, ich sie gestorben zu meinem alten Leben, ich sie mit Jesus begraft, ich sie abgestanden zu neues Leben. Das wollen wir tun. Da wird der Rat keinem. Da wird merkt die nicht in Christus, aber das ist ein Zeichen von was in deinem Leben passiert ist. Und Jesus ging das Weg für uns. Er starb und wird begraben und er stand ab. Und das wird wir mit der Taufe bewiesen. Das Kreuz ist ladig. Und da meint so viel, dass du stehst verjeft. Wenn du an Jesus glaubst und du bist in Christus, dann stehst du verjeft. Deine Stellung ist ganz verjeft. Deine Stellung ist ohne Sinn für Gott. Das ist der einzige Weg, wo Gott die wird annehmen.
Und dahin ist es so wichtig, dass wir das verstehen, dass das unsere Stellung in Christus. Wenn die da versuchst, Hand zu schaffen, dann wirst du die Tod schaffen und du wirst danach nicht vollkommen sein. Und so wie man das annimmt, dass in Christus sind vergeben, das Lade Kreuz als das Teken, dass deine Sinne ist betont. Das zweite Lade denkt, das ist ein Grab. Gott sein Wort lehrt uns sehr klar, dass das Grab wie ladig sind nach Morgens. Die Frühs kommen daheim, die Jünger kommen daheim, aber das Grab, das ist ladig. In Matthäus 28 sagt es, aber der Engel sagt zu den Frühs, fürchtet nicht, ich weiß, dass ihr den Jesus sehen, dass ihr gekreuzigt wird. Er ist nicht hier, er ist abgestoßen, so ist er seht. Kommt checken, wo er lag. Vor Jahr 3 waren wir in Israel. Und da ist ein Garten mit einem Grab. Wenn ihr das Bild sehen, was hier hängen mit, das geht Bett zu sein, aber nicht sagen. Aber allemal das Grab, du hast ein Ladegraf, und wir gehen da näher, und da hatten sie ein bisschen, ich glaube, 3 Personen, 3 Shelves, ein bisschen weiter an, wo 3 Charpers können liegen. Aber das Grab ist ladig. Als wir da durchgehen, dann wird da ein Sand über der, das sagt, he is risen, or he is not here, he is risen. Und so er ist nicht hier, er ist abgestoßen. In Lukas 24 sagt er ist nicht hier, der ist abgestoßen. In Markus sagt er, dass er ist abgestoßen. Johannes redet davon, er ist abgestoßen. Paulus sagt zu den Korinther, so steht, 1. Korinther 15, er ist begraben worden und stund am 3. Tag ab, so es geschrieben steht. Er leitet sich von Petrus ein und dann von den 12. Nur er leitet sich von über 500 Brüder auf einmal sein, von denen auch die meisten leben, wenn auch einige angeschlagen sind. Nur er weiß er sich den Jakobus und dann all die Apostel. Und zuletzt leitet er sich auch von mir sein, als von einem, der bittertief geboren ist. Das Grab, das ist ladig. Die Auferstehung, das ist der Grund für den Glauben. Wenn Jesus nicht ist abgestanden, dann kannst du ein Haus fahren, dann ist es durch, dann haben wir für jeden von Christentum, von was wir hier tun, das ist bloß ein Notmerken, ein Gebot oder was immer, ein Tschorkan, das ist bloß ein Tit für sie. Wenn Jesus nicht ist abgestanden, dann ist es alle tot, dann ist es kein Sinn, dass wir irgendwas von dem tun. Dann kannst du in der Bibel einen eigenen haben, in vorne Weg, wenn das bloß ein Buch. Die Auferstehung ist der Grund für alles, was wir glauben. Paulus sagt sogar, wenn du nicht eine Auferstehung hast, dann sei je noch in jenem Sinn, da wird ich sehen, wenn du kriegst, dass es eine Lehre ist, wenn Jesus nicht ist abgeschlossen. Das hängt rein alle ohne Auferstehung. Das ist die Ursache, wo in der Welt, oder der Feind soll ich sagen, mit der Welt, rein alles schafft, was er kann, um die Auferstehung verlassen. All von Reinfuhrts an, die jüdische religiöse Lehrer schulden Geld für die Geschichte, dass Jesus wir nicht abgestanden. Die Jünger hatten den Charper gestohlen. Da wird ja zu der Zeit so eine Bewerkung, die römischen Soldaten bewerkten das Grab, da wären 16 Soldaten. In der Geschichte, die wir sagen, dass da wären immer Feuerstärke, was der Pferdegrab stünden, die anderen wären da woran, vielleicht schleiten da, aber das ist Feuer. Und dann waren alle Feuerstunden angetuscht. Aber ein römischer Soldat, der wir gelehrt zum Werken, wenn der anschleibt, und wenn da wer wachkommt, zum Beispiel Petrus, der kam mit dem Gefängnis raus. Und wir weiten von der Geschichte, dass Herodes, die Leute dort merken, wenn da wird kein so ein Weg, dass entweder in Gefängnis wird kommt, da wird kein so ein Weg, dass entweder im Grab wird kommt. Und so, die hatten den sehr wahrscheinlich da rausgeloten oder was immer das wäre. Die Soldaten werden getraint, die werden gelehrt zum Werken. Da wird kein so ein Ding, dass die hatten geschlagen und dass die Jünger hatten, da konnten 2 Tonnen Stein wegrollen und Jesus da rausholen, ohne dass ein Soldat wie angeworden. Da wird kein so ein Ding. Aber das hat die Welt will haben, was die so leben. Na, das sind mehrere Dinge, was die Welt sagt, kann ich Zeit von der, die alle nennen gehen. Aber wenn der Feind die Auferstehung kann vernichten, dann hat er den Glauben vernichtet. Das hat niemals für jeden. Wenn die Auferstehung verlieren, dann hast du alles verloren. Alles. Und so wie man festhalten an der Auferstehung, keinen wo das ist, keinen wo wir nicht verstehen können, oder wo da die Dinge in dieser Welt sind, oder was alles schief dreht hier. Aber die Auferstehung ist der Grund für den Glauben. Wenn du dort verlässt, dann hast du alles verloren. Das Grab ist ladig. Das dritte Ding, was ladig wird, das wären die Grabkleider. Johannes 20, da wird die Maria aus dem Grab gewaschen, ich habe 3, sie sagt Petrus und Johannes, dass er hat den Charper gestohlen, der Grab ist ladig, die Charper ist weich.
En Petrus en Johannes heran und grof. Johannes, der kommt alle ran, als Petrus heißt das erste door. En dan zegt het, das steht in Johannes 20, Vers 5. Hij bekt zich en checkt door na en zag de leerkes doorleggen. Hij ging aber nicht na, dort wie Johannes. Dan kwam ze iemand Petrus am nu en ging hem grof na. Petrus wie immer zo mal voetsverweg. En zag ook de leerkes doorleggen. En dat Schweitduik, dat hij aan den Kopf gehad had, lag aber nicht bij de leerkes, aber het hoofdje lag op een andere stede. Dan weet je, dat is interessant, waar het geschreven is. Nou, op de Plattdeutsche Sprache heet zich dat zo, dat heet zich zo juist is opgestonden. En weet je, dat is mir immer een beetje een vrouw. En als Lazarus opstond, dan zegt Jezus today wat daarom weer en zegt, wekkelt hem mal, laat hem mal los. En zo Jezus weer angeralt, wie weet niet graag wel zei, aber jemand is hier al en je mal baby's zo stief aan dat hij niet mal afkrijgen. En zo die Charper weer angeralt, en nu stond hij op, waar zal hij zich doorruiten? En zo dat is een vrouw wat ik hou. Anyway, we hebben iemand met zo'n beeld dat de leerkes, Jezus had zich de losgenomen en dat wat hij aan kop had nog afgewikkeld en door een ark aangelegd. Aber das ist nicht really, was da passiert. Na, Plattdeutsch ist es nicht sehr klar, Englisch ist ein bisschen klarer, aber in der griechischen Sprache ist es noch klarer, dass was die Jünger da sollen, dort wir die Kleider durchlegen mit dort, was er am Kopf hat, wenn das wir nicht zugewickelt wie ein Holz und so dort liegt ein Port. Aber was hier passiert wird, da wir bloß alle totgefallen. Wenn die eine Bluse haben und die dort Kleider anwickeln, dann wirst du die Waschbecken, dat de winter doet, dan wordt het alle top vallen. Dat is wat om grof weer. En weet je, dat is een verspreking voor die nieuwe Charper. Dat is een verspreking dat wat die gebonden houdt in deze wereld, dat wordt alle los zijn, wanneer we een nieuwe Charper krijgen. Al die video wat je has, al die dingen wat je vielleicht die in de vergangenheid, die in de video, die dingen wat je beleefd hast. Die dingen wat die sozusagen eenmaal bingen in deze wereld, die zijn sozusagen ram die gewikkeld, aber dat is alle weg met de nieuwe Charper. Jezus die nieuwe Charper, den brug euch aufgewikkeld. Dat wir een nieuwe Charper, die wir nicht länger gebonden an die dingen van deze wereld. En zo Jezus, hij kwam in de stoven en de gingen weer een puff, eenmaal wie hij door. Wenn die der wir gesloten, ik zag ze voor de Fenster weer toe, ze hadden angst voor de Juden, maar eenmaal is Jezus daar, wat kwam die dan aan? Ich glaube, wir bloß einfach durch einmal wehen, sind Körper wie anders. Wir weten nicht gerade, wo das alles schafft. Eigentlich verspricht die Bibel uns, dass wir wollen arm leugnen in der Auferstehung. Da meine ich unbedingt, dass uns was gesächlich so lauten haben, aber wir wollen so einen abgestundenen Körper haben, als er hat. Some von uns haben wem in der Familie begruft. Das ist schon in ihrer Ehe, vielleicht können wir sagen. Und die Menschen in der Welt verbrennen ihre Menschen, dann wird Gott den nicht fingen auf Verstehung. Ja, Gott nimmt Menschen von Stoff und Eschenvolk, die wird von Ohrschuk kann. Aber so sagt der Schrift, versteht, dann waren die Gräber und sehen, der legt unter der Erde hier ein paar Kilometer auf und so, in den Auferstehungstag, dann wird er dort drauf zurückkommen, nie Charper, da wird keine Erde mehr im Stich sein, kein Sorg unter und Zement, da wird alle Taltnisch, wenn er kommt mit nie Charper ut. Die Auferstehung ist anders als hier. Wir wollen haben das Charper haben. Die dachten, die wir unterschluten in der Auferstehung, nicht? Good news. Aber anyway, ich weiß nicht, wann es in der Auferstehung wird luten, aber Jesus leitet gerade so. Er hat nach den Norven, er weiß seine Jünger, dort sagt, ihre Üben werden geholt, dass sie ihm nicht kannten. Da wird der salzige Charper, die wir abgestoßen, die wir verändert, die wir verwandelt. Und das ist uns versprechen. Hier in dieser Welt haben wir nicht alles verstanden, was so passiert dort, was so mit wir sehen begraven, was so mit wir, was immer uns Kind begraven oder unsere Eltern oder like, viel, die sind alle fertig auf Begräbnis gewesen. Und das fällt sich so nun ein. Aber das ist nicht das Ende, das ist nicht das letzte Kapitel. Du wirst nie ein Körper haben. Vielleicht seht ihr in der Öffentlichkeit, kriegst du es von dir. Bet dann aber anyway, kriegst du. Aber du wirst nie ein Körper haben. Kein Zement, keine Erde, keine Wand, keine Kleidung, nichts kann die drei holen. Weißt du, wohin?
Das ist ein Nia-Körper, das ist ein himmlischer Körper. Paulus sagt in 1. Korinther 15, dass dort, was wir begraben, ist schwach, das ist menschlich, das ist fleischlich, da wo du absteht, das ist wundervoll, das ist herrlich, das ist ein himmlischer Körper, jässlicher Körper. Na, was das alle krank wird, mein, das weiß ich von dir auch nicht. Aber du wirst ich sagen. Und so das Kriegswehleidig, deine Sinn sind verjährt. Wenn du in Christus bist, dann hast du eine Stellung für Gottes vollkommen. Wenn der Graf Lehrig dort versichert, die ewiges Leben. Jesus stand ab für dein ewiges Leben. Er sagt, bin Vorder von dir. Und die Schrift versichert uns, wenn wir am Abend leben, dann haben wir ewiges Leben. Und die lage Grafkleider, du bin Graf dort versichert, die in nie Körper. Du hast nichts, was die hier gebunden hält, was dort wird irgendwas tun. Das ist alle nie. Na, wie können das Versprechen nehmen? Haben das in eigenen? Im Dal zijn over de dingen wat hier niet graag gaan. En einmal selber. Ik zie ook. Maar ik kan denken aan de dingen wat mensen hier verlieren en dat Lieden wat hier is. Dat fällt sich so lang nicht graag. Aber Gott verspricht uns, dass in der Bibel so zu sein, du hast den ganzen Erlösungsplan. Du hast den Schlüssel zu deinem Traum Ewigkeit. Du bist das alles, was dir fehlt, dat du bist. Nou weet je, op deze wereld hebben we allerhand dingen, we kennen allerhand Zeiten en zo'n dingen. En je moet zeker wel onze vrede en die dingen, maar die worden die never tevredenstellen. Maar dat komt een dag, wordt alles wat ändern. 1. Thessalonicher 4:13, da sagt Paulus ist das. Brüder, Geschwister können wir sagen, wir wollen je nicht im Anklagen lassen über die all gestorben sind, dass je nicht trüren brauchen sollst die keine Hoffnung haben. Dann wird ja das ein Trost und zu denken, dass die, was wir im Tod verloren haben, dass die kennen Jesus. Aber das nicht der Weide wahrnehmen. Wenn jemand wem wir reden, wer ein Leben verloren hat, mir das ist ein Trost. Aber das niemals glauben, dass wenn ein Mensch dort worden sagen, ja, aber das ist bei Jesus, das ist nicht viel besser für den. Gott hat sich der Beste rausgeplagt und so wieder. Ja, aber dass er danach klicken will. Muss ich einmal denken. Ich meine, das ist ein Trost. Das ist nicht eine hoffnungslose Weide. Aber das ist Weide, wenn wir ihn verlieren. Er sagt wieder, wenn wir glauben, dass Jesus gestorben und von dort abgeschlossen ist, das wird wir von der Vieren so zu sein, wird Gott durch den Herrn Jesus mit am Tod auch die nur sich nehmen, die angeschlagen sind. Er redet hier von denen, die gestorben sind. Das sagen wir mit Jesus in eine wie, dass wir, die durch leben und bleiben, was der Herr Wahrheit kommt, wollen die nicht vorabkommen, die angeschlagen sind. Der Herr wird selbst von Himmel raufkommen, Leute sagen, was passieren soll. Der höchste Engel wird raufen, Gott seine Person wird gebloßt worden. Dann wollen die im Glauben an Christus selig gestorben sind, zuerst abschluen. Dann wollen wir, die wir leben und geblieben sind, gleich mal an, ab der Welt mitgenommen worden und unseren Herrn begegnen. Und dann wollen wir immer bei ihm sein, mit diesem wir trösten untereinander. Die von uns, die dann leben, wenn Jesus zurückkommt, wir wollen der Auferstehung sein. Dat is niet een ding wat er hingen ons passiert, wat we niemals beleven. Ik en du worden het beleven. Entweder wir wollen zelfs abschauen von dort, oder wir wollen dort Zeugen sein, von was passiert. Ich habe einmal gedacht, wenn wir Begrafenis haben, wir sind am Grabhof, dann denke ich einmal, wir sagen einmal, how cool wird es sein, nicht? Wo geil wird es sein, wenn das nu krank passiert. Ich weiß nicht, was die irgendwo zu sich spritzen, ich glaube nicht, wenn dort brückt, die Kleider werden nicht zu sich gespritzt am Grab. Weißt du Gott? Da wird da rückkommen, die neue Körper, die ihr brückt euch mögen. Wir sind nicht mehr geboren und die Dinge von dieser Welt. Aber Gott verspricht uns, dass du es noch Auferstehung. Und wir wollen die, die im Glauben gestorben sind, die wollen für uns abstehen, dann wo wir mit ihrem Tod verändert worden, in einer Welt mitfahren. Ich habe uns mit uns Menschen verstanden, meist nicht deutlich merken, wo dort was sein. Mir hat einmal so, dass meine Großpapa sah, dass wir krank sind, wir hier können laufen, wir so lange ein Foto bei ihr abkommen.
Und so some von uns, wir haben Angst vielleicht, wo hoch sind, nicht? Oder so eine Dinge. Da würde ich alle weiß sein. Wir waren in der Welt begegnen. 3 Versprechungen am Ostern. Ein laatje Kreuz, die sind vergeben, die sind betult. Der Schuldzadel, die kosten naar de bank und die wollen die Schuld strecken. Der Graf ist ladig, dort versichert die ewig Leben. Du warst auch abstehen. In der laatje Graf, leider, dort versichert die in nie Charpa. Manchmal haben wir das Idee von Himmel, dass wir wollen da so Engeltjes mit kleinen Flechten wollen da auf der Welt und Harpen spielen. Das verhält. I mean, that's somebody sein Bild mal, wo ihr warst. Ich glaube, wir waren im Himmel, wir waren da eten, wir waren Korn ackern und die Busen waren niemals verfehlt. Ich weiß nicht, was all, aber der Himmel sagt, du wirst eine große Chasmol sein. Das jetzt scheint mal, wo man eine große hat Menschen top eten und weiß, das schmeckt schein und das alle Fan. Menschen top sind, spazieren, das scheint, das wollen die immer top kommen, das haben. Wir waren nach, der Himmel wird so sein, dass Gott ein Eigen wir. Menschen waren zweikant, wir waren nicht bloß auf der Welt ein Schwarm vor aller Ewigkeit, da würde ich sagen, zum alt worden sein. Ich weiß nicht, ich werde alle was sein, aber ich weiß, was krank zu sein, was Gott das will, und was sehr herrlich sein für uns. Ich würde fragen, dass ihr abstehen. Dort nicht das Versprechen von der Osterzeit oder von Gott sein Versprechen, weil wir das nicht in der eigenen haben, weil wir das nicht bloß da denken, weil das nicht für mich, forget it. Ich glaube nicht, was in meinem Leben passiert ist. Ich sehe besser, ich sehe da, ich flamme das in der eigenen, ich sehe durch mit das. Ich will nicht mehr, wenn du nicht Jesus kannst, diese Versprechen stehen für die in den Sinnen gehen zu vergeben, die kosten ewig Leben haben, die kosten nie ein Körper haben. Aber Gott hat uns so gemerkt, dass wir können den Stich gehen, wenn wir wollen. Aber von der Leute die an. Und so, wenn die hier bist, die fehlt Gebet, unsere Gebetspartner sind hier, die können für die beten, die können die halten. Wir nicht rausgehen, ohne dass wir klar haben, dass wir haben Jesus. Ziemlich Schafura, Dankeschön für was du tun hast für uns. Dankeschön für das laatje Kreuz, für das laatje Graf und für das laatje Kleider. Dankeschön für Vergebung, für ewig Leben in der neuen Körper. Und ich bete, dass du uns festhalten, dort wirklich annehmen, dort ausleben und dass wir zu aller Zeit bereit sind für den Tag, wenn die Gräber wollen aufgehen, wir wollen angeändert worden und wir wollen die begegnen für alle Ewigkeit. Wir danken dir in Jesus' Namen. Amen. Hat einen guten Tag. Stein war gerollt, habt ihr Sturm.